Hallo Vanessa. Hi. Und wie geht's dir? Ich bin so müde. Aber Ich, sonst fi- ganz gut. ich finde es richtig gut, also wir starten, das haben wir gerade schon besprochen, sehr real in diese Folge. Ja. Wir sind beide, nehme ich an, fertig. Ich finde, das merkt man auch an diesen kleinen Härchen, die uns beiden um die Ohren und Haare und keine Ahnung was. Obwohl ich einen Sleekband habe, aber irgendwas passiert hier an meinen Ohren. Ja, das Egal. ist egal. Ist egal. Also wirklich, ich bin heute in diesem Ist-Egal-Modus. Wir beschäftigen uns aber mit einem Thema gleich, was nicht ganz so egal ist. Auf der anderen Seite, vielleicht sollte man einfach Augen zu und durchmachen. Die Situation, in der wir aufnehmen, und zwar diese Folge und die darauf folgende Folge, die rauskommen wird. Ähm, ich gönne mir einen Urlaub, 2 Wochen. Shame on you. Shame on me. Und wir müssen jetzt aber allerdings Podcast-Folgen noch aufnehmen, weil für unsere 3 Hörer da draußen, wir lassen euch nicht im Stich. Es wird jede Woche eine Folge Größ und Gelaber geben. Jede Woche. Und normalerweise, also es ist ja nicht so, als hätten wir jetzt in dem letzten halben Jahr oder wie auch immer wir auch Podcast schon in der Regelmäßigkeit aufnehmen, keinen Urlaub gehabt, aber in der Regel hatten wir das immer relativ gut geplant oder auch währenddessen teilweise aufgenommen, je nachdem. Diesmal haben wir das ein bisschen, ja, wir konnten es nicht koordinieren. Es ging einfach nicht, Es weil ging. dieser Februar, also jetzt ist noch Februar, morgen ist nicht mehr Februar, wo wir es aufnehmen, aber es ist so viel los gewesen, dass wir es einfach nicht geschafft haben. Nee, gar nicht. Aber was soll ich So ist das sagen? Leben. Und ich brauche diesen Urlaub so dringend. Ich möchte nicht darüber reden, ich bin einfach nur müde und Yes. freue mich, dass ich Ende März wenigstens auch in Urlaub fahre. So schön. Aber mein Gott, dann müssen wir ja wirklich, wenn ich wiederkomme, Mitte März, direkt wieder. Ja, okay, sonst finden wir uns wieder in dieser Ich bin nur so Situation wieder. also ich bin nicht so lange weg wie du, deshalb kriegen wir das hin. Okay, okay, gut. Also keine Panik, du kannst ja auch Urlaub nehmen. Aber egal. Urlaubsplanung, anderes Thema. Golz und Gelaber, ein Podcast von und mit Vanessa Schwenk und Viktoria Wokri. Heute geht es um das Thema, kommt 2025 der Arbeitgebermarkt zurück? Genau. Und da kommen wir, würde ich gleich mal einsteigen mit der heutigen Folge. Leute, es wird vielleicht ein bisschen unkoordiniert heute, aber ich habe sowas wie eine News der Woche rausgesucht mit Kontext, ist vielleicht schon ein bisschen älter her, aber Business Insider hat getitelt, Mitarbeiter sollten derzeit besser härter arbeiten, sagen Experten, denn sie sind leicht zu ersetzen. Mhm. Genau. Ich Da lasse das ging so es nämlich stehen. darum, dass im Januar seit erstmals 10 Jahren wieder 3 Millionen Menschen arbeitslos gemeldet sind, dass viele große Unternehmen Stellen abbauen. 2025 auch das Plan, wissen wir ja so, Meta, die sowas sagen wie jeder, der die unteren 5% Underperformer brauchen wir nicht, ciao. Otto, Porsche und Boeing haben auch angekündigt, Stellen abzubauen. Und es gibt mehr Nachfragen nach neuen Stellen, als es Stellen gibt. Das heißt, es ist eine nach einigen Jahren Arbeitnehmermarkt, wo quasi die Leute wirklich nach Fachkräften gesucht haben, explizit anscheinend, auch laut dieser News, ist so eine Art Machtverschiebung da. Dass es Mhm. quasi wieder weniger Stellen gibt und die Leute auch, also man sieht ja auch die Leute, immer mehr große Unternehmen sagen so, ja, Return to Office, friss oder stirb. Ähm, es wird auch immer intransparenter wieder, was Gehalt angeht und so grundsätzlich Benefits. Also da wird so ein bisschen heraufbeschworen, dass sich das ja jetzt alles wieder ändert. Hast du Angst? Angst, boah, weiß ich nicht. Ich bin grundsätzlich mal so ein bisschen skeptisch, auf der anderen Seite vielleicht auch zu naiv und ich denke mir so: „Na ja, wird schon alles werden.“ Also, das ist eher so grundsätzlich meine Gefühlslage, was den Arbeitsmarkt betrifft. Ja. Also ich muss auch sagen, ich habe das so ein bisschen mir halt auch angeschaut und dachte so, okay, ist das jetzt wieder ein bisschen übertrieben? Ist natürlich eine starke Headline, da klickt man natürlich drauf und so weiter und so fort. Und dachte mir, gucken wir uns das doch einmal genauer an. Wird denn Mhm. 2025 wirklich ein Arbeitgebermarkt, in dem die Konkurrenz stärker ist, neue Stellen zu finden, schwieriger wird, man mehr Bewerbungen schreiben muss und so weiter und so fort. Da habe ich den Hiring Trend Report für Deutschlands den Hiring Trend Report für Deutschland 2025 nochmal gefunden von Indeed. Die haben nämlich Okay. interessanterweise ein Hiring Lab, wo sie super viele so Studien und Erkenntnisse und Uh. Untersuchungen publishen.
Und da bestätigt sich tatsächlich, dass 2025 fängt es auch damit an, wohl auch weiterhin wirtschaftlich durch Unsicherheiten bestimmt sein wird, ne? So Mhm. als Einleitung und als Kontext. Da hat ja auch, wenn man neue Quelle auf Statista schaut, hat ja auch der Internationale Währungsfonds schon sogar die Prognose für das deutsche Wirtschaftswachstum, was sie im Herbst veröffentlicht haben oder verlautbart haben, haben sie ja nochmal runterkorrigiert. Das heißt, man erwartet für das laufende Jahr 2025 nur noch ein Wirtschaftswachstum von 0,3%, was nochmal 0,5 Prozentpunkte weniger ist als im Herbst Okay. quasi Mhm. vorhergesagt. Aber auch global ist es wirklich das Wirtschaftswachstum einfach ein bisschen niedriger als normal. Und grundsätzlich das alles ist natürlich auch mit Unsicherheiten, international, lokal und sonstigem kommt da halt zusammen und es bleibt halt einfach so. Und dann kann man halt sagen, da gibt es quasi 3 Trends, die laut dem Hiring Lab von Indeed zusammengefasst werden können. Nummer 1, tatsächlich betrifft nämlich der Rückgang der Arbeitsnachfrage vor allem Spitzenjobs. Okay, aber das kann ich auch ein bisschen verstehen. Ja, ja, ne? Aber hochbezahlte Jobs in der Wissensökonomie. Okay, wie ist das genau definiert? Ja, das habe ich mich nämlich auch gefragt. Und wenn du dann ein bisschen, also sagen wir so, ich gehe mal die 3 Trends durch. Mhm. Da gibt es noch mehr in dem Report, aber ich finde, für diese Folge wollte ich genau 3 rausgreifen. Es ist auch so, dass quasi der Wettbewerb um Talente schwächer wird und Unternehmen werden weniger Gehalttransparenz im Homeoffice vorantreiben. Was rede ich da? Ich sag doch, das wird eine Folge, die weird ist. Werden weniger Gehaltstransparenz und Homeoffice vorantreiben, obwohl das Ja. natürlich für Fachkräfte attraktiv ist. Und es wird auch quasi weniger Flexibilität im Arbeitsmarkt geben, was so viel heißt wie weniger Quereinsteigerjobs. Mhm. Also das Okay, aber quasi, das macht Sinn. ja, dass Leute selbst halt quasi sagen so, hey, ich bin bereit, mich auch für eine Stelle zu bewerben, die jetzt nicht 100% meinem Mhm. Profil entspricht, aber ich will mich da rein, aber ein sonstiges Arbeitgeber dabei ein bisschen unflexibler sind, sondern halt genau die Qualifizierung suchen. Genau, weil das ist ja momentan schon sehr stark, dass Ja. man Quereinsteiger in vielen Bereichen haben. Keine Ahnung, ich habe letztens irgendwie auch ein Beispiel gehabt mit Bildung, dass zum Beispiel weil es ja einen Lehrermangel gibt einfach in Deutschland, dass dann oft wirklich welche, die aus dem Beruf kommen, einsteigen. Zum Beispiel ein Historiker, der dann plötzlich Geschichte lehrt und aber quasi die Pädagogik Komponente dann ausgleichen muss, aber jetzt kein Lehramtsstudium per se hat. Und das kann ich mir gut vorstellen, jetzt in Bereichen, wo natürlich ein Überschuss dann wieder da ist, dass das dann weniger wird, weil natürlich nimmst du ja eher, ich würde jetzt mal sagen, Fachkräfte, die dann auch vielleicht dementsprechend die Ausbildung haben. Es gibt ja wahnsinnig viele Berufe, wo das auch wirklich essentiell ist, anstatt irgendwie einen Quereinsteiger, wo du sagst, okay, da fehlen halt wichtige 3 Punkte. Ja, ich glaube auch, dass wenn man sagt, okay, die Wirtschaft ist nicht so gut, du hast eh nicht so viel Budget, dann willst du halt wirklich, wenn du was investierst, das Beste dabei rausholen. Und ich sage nicht, dass Quereinsteiger nicht vielleicht am Ende nach einer bestimmten Einarbeitungszeit auch besser sein können als Ja. Leute, die das von Anfang an dem Profil entsprechen. Aber es macht irgendwo schon Sinn, was natürlich aber auch traurig ist. So. Oh, und dann habe ich mir aber mal angeschaut, was du gefragt hast mit, was bedeutet das, das trifft Spitzenjobs. Interessanterweise gibt es auch eine Übersicht, bei welchen Berufsgruppen zum Beispiel die Stellenausschreibungen am meisten zurückgegangen sind. Mhm. Und ich glaube, das erklärt das dann auch so ein bisschen hier mit Wissensökonomie, bababa. Anscheinend, es ist nämlich die Antwort auf die Frage, werden wir ein Arbeitgebermarkt statt einem Arbeitnehmermarkt, ist zweigeteilt, weil das auf die Branche ankommt. Es ist nämlich so, dass es den stärksten Rückgang im Indeed-Arbeitsmarktindex gibt für sogenannte Bürojobs mit starkem Fokus auf technische und digitale Expertise. Sowohl Softwareentwicklung als auch im Projektmanagement ist die Zahl der offenen Stellen seit Jahresbeginn um rund ein Drittel zurückgegangen. Und im Bereich Kundenservice sowie IT-Support und IT-Infrastruktur schrumpfte die Nachfrage auch weiterhin deutlich um etwa ein Viertel. Wiederum in Tätigkeitsfeldern mit direktem Kontakt zu Menschen oder einer essentiellen Dienstleistung war das weniger stark ausgeprägt und in manchen Bereichen, zum Beispiel in der Pflege, also
Das war so quasi in der Pflege war es stabil, im Einzelhandel war es auch nicht so krass, während zum Beispiel Medizintechnik oder Transportwesen sogar einen kleinen Zuwachs aufweisen. Mhm. Also ich finde, rein aus meiner verzerrten persönlichen Wahrnehmung macht es ein bisschen Sinn, weil ich weiß noch, als ich so ungefähr eine Abitur gemacht habe, angefangen habe im Studium, haben wahnsinnig viele, also Studiengänge in Richtung Software, Softwareentwicklung und so weiter gemacht. Also vieles, was dahingehend angeboten wurde, weil damals halt ein starker Mangel war und diese Personen halt wahnsinnig gesucht waren und aber auch per se die Firmen, die danach gesucht haben, sehr gut bezahlt haben. Also ich glaube, ne, wenn man jetzt nochmal ein paar Jahre zurückgeht, das ist ja jetzt auch schon eine Zeit lang her, seit ich mein Abitur gemacht habe, da fing das ja alles mit den Technologien so richtig extrem auf. Und dass jetzt vielleicht gerade so eine leichte Sättigung entsteht, finde ich, macht durchaus Sinn. Ich meine, früher ging das vielleicht nicht ganz so schnell wie heute, aber unsere Zeit ist ein bisschen schnelllebiger. Und viele Firmen, glaube ich, haben ja auch durch Inflation, wirtschaftliche Hürden, können halt nicht mehr auch so viele Leute einstellen. Und wenn du dann irgendwann mal so dieses Pensum gefunden hast, glaube ich, ist das zumindest ein Bereich, wo ich das sehr stark mitbekommen habe, dass einfach wahnsinnig viele Personen in meinem Umfeld dann genau in diese Richtung studiert haben. Und deshalb kann ich das dahingehend ein bisschen verstehen. Die anderen Bereiche kann ich super wenig zu sagen, aber das nur so als persönliche Einschätzung, dass ich finde, das macht durchaus irgendwie Sinn, was da jetzt auch bei rauskam. Ich habe halt auch das gefunden, da habe ich tatsächlich noch nichts dazu gefunden und das würde, glaube ich, auch den Rahmen von unserer super knackigen, super müden Folge ein bisschen sprengen. Aber ich habe mich auch gefragt, ob das nicht alles Jobs sind aus diesem Bereich, in dem man gerade wahnsinnig abwartet, was erstens mit der Wirtschaft ist, was Ja. vielleicht mit Technologien zu lösen ist, anstatt neuen Stellen, Ja. wo man quasi so ein bisschen, weil da gerade so viel passiert, dass man da gerade so ein bisschen auf Sparflamme ist und erstmal lieber schaut, anstatt einfach neue Leute einzustellen, weil das sind auch meistens Jobs, die irgendwie aufgefangen werden können. Mhm. Weißt du, irgendwie so, Ja. du sagst halt, okay, Absolut. theoretisch, um Innovation voranzutreiben, um sonstiges bräuchten wir vielleicht noch ein paar Entwickler, Projektmanager, irgendwie eine Führungskraft, die das irgendwie innovativ leitet. Aber theoretisch wissen wir einfach nicht 100%, wo wir hingehen können oder wo es hingehen soll. Deswegen, es läuft so weiter, aber es bleibt erstmal. Wiederum Sachen, wo du tatsächlich direkt Menschenkontakt brauchst und Erzieher, Pfleger, also da kannst du ja nicht sagen, ja, also. Ja, vor allem, da gibt es ja auch teilweise, soweit ich weiß, gerade bei alles mit Kindern ein, okay, Müdigkeit siegt, weil mir das Wort nicht einfällt. Aber es gibt so einen Schlüssel, wie viele Erzieherinnen auf Kinder sind. Also es gibt da so einen Schlüssel für, keine Ahnung, ich weiß ihn jetzt nicht, eine Erzieherin pro 10 Kinder oder sowas. Ja, Und das heißt, gut das ist sein. ja so eine Regulierung, da kannst du ja nicht sagen, okay, wir stellen ja jetzt keine Person ein, sondern, also klar, du hast das Problem, wenn du keine Fachkräfte findest, ja, aber anders nicht. Eine Frage noch, das war jetzt eine Studie in Bezug auf Deutschland, richtig? Ja, das war nur Deutschland, weil ich hatte keine Lust mehr auf US, Statistik. weil Okay. USA ist ganz. Übrigens für US wird jetzt, ich lasse das unkommentiert, wird jetzt wegen Trumps unternehmerfreundlichen Kurs tatsächlich mehr Wirtschaftswachstum erwartet. Mhm. Ja, ich habe nur deshalb nochmal gefragt, weil ich finde, das ist auch so ein bisschen, muss man sich überlegen. Und ich glaube, da, wenn wir jetzt gerade, weil du die USA genannt hast im Beispiel, ich glaube, USA ist da weniger mit diesem Abwarten, was du meintest, weil man da auch Leute schneller kündigen kann. In Deutschland greifen ja auch ganz andere Arbeitsgesetze. Klar, du hast immer eine Probezeit, in der Regel von 6 Monaten, aber danach kannst du ja nicht einfach, also natürlich aus wirtschaftlichen Gründen geht das schon, aber es ist natürlich eine viel größere Hürde, Leute wieder gehen zu lassen, anstelle jetzt einfach zu warten und zu sagen, okay, bevor wir das am Ende alles haben, das ist mal ganz hart formuliert, rechnet sich manchmal auch wirtschaftlich nicht, Leute erst einzustellen und dann ein halbes Jahr später oder ein Dreivierteljahr später wieder kündigen zu müssen. Ich glaube, das kommt auch noch dazu. Ich glaube, da ist in vielen Ländern, wo das nicht so ist, sehr ähnlich. Mich würde da tatsächlich wahrscheinlich Frankreich interessieren, weil Frankreich ja teilweise noch krassere Arbeitsgesetze hat wie Deutschland, was mich immer wieder überrascht, weil ich das tatsächlich nicht dachte. Die sind da noch krasser. Also das ist, Dachtest, die Franzosen haben weniger krasse Arbeit. Die Monarchie sprichwörtlich geköpft haben
Und ständig, und hier die Gelbe, die haben die Revolution im Blut. Ich weiß Und nicht, du warum, dachtest, deren Arbeitsrecht ist lascher als das in Deutschland. ich weiß nicht warum, aber grundsätzlich habe ich immer das Gefühl, es gibt einfach die krassesten Gesetze in Deutschland, was das angeht. Ich weiß nicht warum. Und das ist einfach eine Prägung, die komplett falsch ist. Und das gebe ich auch offen zu. Okay. Deshalb hat mich das schockiert. Aber sind wir doch einfach froh, dass ich mittlerweile schlauer bin. Man lernt ja nie aus. Eben. Übrigens, was denkst du, beziehungsweise, ich will dich das nicht fragen. Weißt du, was ich dich jetzt fast gefragt hätte? Was denkst du denn, wie viele Stellenanzeigen, wie viele offene Stellen es im 3. Quartal 2024 gab? Hä? Dein Ernst? Ja, genau, deswegen, ich nehme diese Frage zurück. Das ist der Zeit, dem Umstand und meinem Kopf geschuldet. Das ist übrigens ganz kurz, das ist so eine typische, kennst du diese ganze weirden Bewerbungsfragen, wo du dann irgendwie ausrechnen musst oder damit sie einfach verstehen von deinem logischen Denken, ist dann auch so eine Frage, keine Ahnung, wie viele Badewannen gibt es in Deutschland und dann musst du dir logisch herrechnen. Also hätte ich jetzt logisch dir aufzeigen können, wie mein Gedankengang wäre, um auf die Zahl zu kommen, wie viele Stellenanzeigen da waren. Willst du das machen? Nein. Okay, also so, laut Institut für Arbeitsmarkt und Berufsforschung ist die Zahl der offenen Stellen gesunken. Sie lag im 3. Quartal 2024 bei etwas unter 1,3 Millionen und ist damit wieder auf etwa demselben Niveau wie Ende 2021. Interessant. Also Ja. so quasi, ich weiß gar nicht, was offiziell als Ende der Pandemie definiert wurde, aber quasi so da in dem Rahmen. Das war so sehr fließender, schnupfiger Übergang, ja. Gefühlt hänge ich auch manchmal noch an 2020 fest, also deshalb, keine Ahnung, wann das wirklich offiziell beendet wurde. Ja. Also sagen wir so, ich finde schon, ist interessant zu sehen, also was soll ich sagen, für Leute, die Voll. einen Bürojob haben, die Führungskräfte sind, vielleicht nicht die beste Situation, um einfach zu kündigen, weil da draußen gibt es nicht so viele Jobs, außer man kann es sich leisten, länger zu suchen als normal, oder man kann sich einfach vielleicht auch darauf einstellen. Grundsätzlich, wenn ihr nicht unbedingt, wenn ihr quasi in diesen klassischen Bürojobs arbeitet, dass es liegt nicht an euch. Ihr müsst einfach ein bisschen länger suchen, weil es gibt weniger Stellen. Das ist doch gut. Siehst du doch positiv, diese Aber ich finde, Folge. das merkt man ja auch so ein bisschen. Also ich habe so das Gefühl, so Peak-Zeit war auch teilweise 2020, wo irgendwie alle Headhunter und Recruiter einfach komplett wahnsinnig geworden sind. Ich möchte an diese Zeit in meinem LinkedIn nicht nachdenken. Das war wie so Piranhas in so einem viel zu kleinen Aquarium. Das war auch die Zeit, in der wir plötzlich Clubhouse wollten. Ich möchte nicht darüber reden. Okay. Ganz schlimme Zeit. Beenden Aber wir ja. dieses Thema diese Woche mit dem Tipp meiner Woche, nämlich, es ist so simpel, aber manchmal frage ich mich, es ist nicht mein Tipp, ich hoffe einfach, jeder weiß das und denkt sich so, what the fuck, Vicky, als ob wir das nicht schon länger... Statista. Holt euch einen kostenlosen Statista-Zugang. Das macht mein Leben so viel schöner. Du kannst so viele Statistiken einsehen. Und das ist immer kostenlos? Ja, das ist kostenlos. Also du hast natürlich eine Begrenzung, aber du kannst für den privaten Ja, okay. Gebrauch irgendwie, ich weiß nicht, wie viele Tausende von Statistiken sind da kostenlos. Du musst dich nur anmelden. Und das, ja. Ich wusste tatsächlich nicht, dass das kostenlos ist, also zumindest zu einer gewissen Stufe. Ja, so als Einzelperson kannst du dir einfach da Statistiken anschauen. Weil Statista ist eine globale Datenbank und umfasst Statistiken, Reports und Fakten zu über 80.000 Themen aus 22.000 Quellen in 170 Branchen. Hab die Definition von der Seite. Und wofür benutze ich das? Für alles. Ich benutze das für Podcast-Recherchen, Podcast-Recherchen oder auch einfach, wenn ich mir so denke, hey, wie viele Bananen werden eigentlich gegessen? Okay, das weiß ich Und nicht. dann gehst du auf Statista? Ja, ich will schon eine Statistik. Ich will nicht, dass ChatGPT mich irgendwie anlügt. Also, ich will da auch die Quelle. Ich will da, also ich muss wir sagen. haben, glaube ich, eine sehr unterschiedliche Herangehensweise, wie wir Statista nutzen würden. Ich denke mir aber auch seltenst, wie viele Bananen werden am Tag gegessen. Nein, okay, das nicht. Aber ich meine, keine Ahnung, sowas wie, was sind die beliebtesten Urlaubsorte der Deutschen? Da will ich dann schon eine Statistik sehen. Okay, das ist ein gutes Beispiel. Ja, das, wie gesagt, ich bin müde. Aber weißt du, so für sowas finde ich, also ich bin begeistert. Immer. Und du kannst auch direkt sehen, von welchem Institut das kommt. Okay, ob also auch die Quelle überprüfen, ob das jetzt irgendein weirdes Ding ist oder nicht. Ja, großer Statista-Fan. Okay. Ja,
Das Wie einen war's, guten Tipp. Leute. Ja. Knackig und müde. Ja. Und wir beenden diese Folge und genau in diesem gleichen Szenario geht's für euch nächste Woche weiter. Für uns jetzt. Wehe, ihr schaltet nicht ein. Das machen wir nur für euch. Bis dann. Bis dann.